Hallo zusammen und willkommen zum ersten Unboxing von mir. So ein kleines Video. Ich bin nämlich heute mit dem Aaron in Basel gewesen und habe mir das wunderschöne G633 Artemis Spectrum gekauft und wird das jetzt mit euch zusammen auspacken. Mal schauen, was dabei rauskommt. Belichtung ist scheiße, ich weiß. Ton ist vielleicht scheiße, ich weiß nicht. Trotzdem packe ich das Ding jetzt einfach aus. Auf Wunsch vom Raul und meiner Freundin. Auf geht's! Ich habe natürlich auch, wie alle grossen YouTuber, so eine coole Unboxing-Share hier. Ich habe natürlich hure Angst, dass man es jetzt nicht im Video sieht, weil irgendwie iPhone so komischen Zoom hat. So. Ist das hier offen? Und dann machen wir mal so. Ist übrigens dritte Weihnachten und mein drittes Headset. Nicht schlecht, würde ich sagen. So, das stellen wir mal hier an. So. Und da haben wir auch schon Papier oder so Ding. Und dann kommt uns das ganze Headset hier entgegen. Nicht schlecht. Oh, das Ding ist schon mal richtig fett, groß. Okay, legen wir das mal kurz da an. Kommt da noch Papierkram. Dann haben wir hier Anschlüsse und so Sachen, okay. Und noch mehr Papier, das nicht rauskommen will, weil es innen an. Ne? Haha! Fick dich! Hehe! Ist das angeklebt? Scheiße, ich glaube, das ist. Ah, das ist angeklebt. Hehe! Also gut, und dann haben wir schon eine leere Kartonschachtel in der Hand. So, das heißt, da haben wir das Headset. Da haben wir hier diverse Kabelis. Schauen wir uns doch das Ganze mal kurz an. Also, hier haben wir das Mikrofon, wegen der blöden Bandel drumherum ist. Und ja, das ist ein richtig fettes Headset. Denn das ist das PC-Kabel, wo ich also per USB anschließe. Nicht mehr wie die anderen habe ich immer hier in dem zwei Klinkenanschluss eingesteckt für Headset und also für Mikrofon und Kopfhörer. Das nicht. Das ist, glaube ich, auch, weil das Teil wie mein altes Headset über eine interne Soundkarte verfügt. Also mein alte Headset hat halt eine Soundkarte gehabt, wo ich noch als Zwischenstecker kann. Die ist aber kaputt gegangen. Und da ist sie jetzt wohl integriert oder so. Und das da ist 3,5 mm Klinkenkabel. Aha. Das schließe ich am PC an. Für den Sound und so. Und das Headset selber braucht auch nochmal Strom. Ach so. Also einmal bitte alles vergessen, was ich gesagt habe. Nein, hä? Der da oben. Okay. Okay, ich habe keine Ahnung. Jetzt muss ich doch die Box nochmal suchen, die ich weggeworfen habe. Also, ich muss doch per Ding muss es am PC mit dem USB anschließen. Das ist nur vom Mobilgerät zum Musik hören, das da. Kabel hier mit dem Klinkenstecker. Und für PlayStation ist das, glaube ich, auch. Und das da ist für den PC. Und dann habe ich die ganzen Knöpfe habe ich hier hinter am Headset. Ich weiß nicht, ob man das genau sieht. Die Druckstärke ist gut. Und das Wichtigste ist natürlich, es kann leuchten. Ich meine, hallo, ein Headset, das kann leuchten. Was will ein Mensch mehr? Natürlich wie jeder coole große YouTuber auch alle Sachen irgendwie wegwerfen. Das ist eigentlich alles, was ich brauche. Ich glaube nicht, dass ich das Kabel dort wirklich benutzen werde. Tja, das ist ein kleines Unboxing von dem wunderschönen Headset. Ich werde das jetzt gerade noch anschließen, aber das geht ja nicht mehr für das Video. Tja, dann bedanke ich mich fürs Zuschauen und wir sehen uns hoffentlich im nächsten Video, wo dann irgendwann mal in 10 Jahren wird kommen. Also, schönen Abend. Ciao zusammen.